Muss ja echt aufpassen, die Spur zu halten. Sonst liegt man mal ganz schnell auf dem Boden. Ach wie schön, es schneit weiter. Aber davon wird nichts mehr liegen bleiben. Dann wird alles wegschmelzen. So, oh, interessanter Weg. Sehr schön. Sowas liebe ich. Hier ist ein wirklich schönes Plätzchen, schön am Fluss. Bin ich einfach mal so die Seitenstraße, den Seitenweg reingegangen. Und da habe ich dieses schöne Plätzchen gefunden hier. Sogar mit einem Stuhl, aber ein Loch drin. Was die Leute hier alles hinterlassen. Ja, super. Jetzt muss ich ein bisschen Holz sammeln. Das hier einfach nur als Unterlage, das ist viel zu feucht. Damit mein schönes Holz nicht direkt auf dem Schnee liegt. Hopp. Mensch, so anstrengend Feuer zu machen. Aber es geht. Und zack. Das als kleine Unterlage. Dann brauche ich noch jede Menge Reisig. Eigentlich das Allerwichtigste. Schönes kleines Hölzchen. Zack. Das wird ein schönes Lagerfeuer. Die Kälte kriecht langsam so in die Beine. Von den Füßen aufwärts. Aber nicht aus der Ruhe bringen lassen. Alles schön bereitlegen, damit das auf dem Feuer nur noch aufgeschichtet werden muss. So, die Birkenrinde ist in der Hosentasche ein bisschen schön getrocknet. Aufgetaut wollte ich schon sagen. Bei dem Wetter. Hopp. So, mal gucken, ob das was wird. Schön nachlegen. Es entzündet sich, jawohl.
Schön aufschichten. Das Lagerfeuer ist an. Und jetzt habe ich mir auch ein bisschen was zum Essen verdient. Und einen schönen Kaffee noch. Zack. Jo, das ist der Kaffee. Hopp, schönen Schnee. Hier der Filter. Ein Becher. Bisschen Wasser. Und noch was zu essen. Oh, ist auch gut. Super. So lässt es sich doch leben. So, jetzt baue ich mir so eine kleine Vorrichtung hier. Mal hier. Wie bei Oma. Schön mit so einem Keramikfilter. So. Also langsam wird es echt dunkel. Ich brauche eine kleine Aufwärmung. Aber zum Glück bin ich ja nicht allzu weit zu Hause entfernt, dann geht das noch. Also dass es dunkel wird und ich dann mich hiernach nochmal nach Hause auf den Weg mache. So. Schön Deckel rauf. Ich hole mal kurz die Taschenlampe. Na, kocht das schon? Nee, das braucht noch ein bisschen. Also im Grunde ist eigentlich alles nicht so kompliziert, wie wir uns das manchmal machen. Finde ich. Dann habe ich hier noch Wiener Würstchen, sind das, von zu Hause mitgenommen. Die werde ich schön übers Lagerfeuer halten. Ja, und selbst hier an der Trave in Lübeck, in der Nähe von Lübeck, kann man auch so ein bisschen die Natur genießen. Und zumindest für einen kurzen Zeitraum
aussteigen, in Anführungsstrichen. Ich halte mal meine Beine hier so hin und meine Füße, meine ich, dass die auch so ein bisschen aufgewärmt werden von dem kleinen Feuer. Räuchere ich mich hier so ein bisschen selber, weil ist schon ein bisschen kalt. Aber größer kann ich das Feuer nicht machen, weil das würde dann auffallen hier. Erst recht hier so in der Nähe von so einem, wie sagt man das, so einem Sandweg. Wenn man hier den Wald so ein bisschen reingeht, da ist das ein Sandweg und ich möchte ja nicht, dass hier unbedingt das alles so auffällt. Der Kaffee kocht noch. Oder das Wasser, besser gesagt. Na, ist es bald soweit? So, jetzt ist es gut. Lecker. Hier draußen schmeckt der Kaffee viel besser. Ja, kaum ist das kleine Feuerchen schon an, schon muss es auch wieder aus.